Wer von euch da aussen kennt eigentlich noch den Pingu? Ich meine den Pingu mit «Schau mal, ich bin der Michi Jackson, ich kann den Moonwalk führen und hindern». Kennen die Leute da aussen eigentlich noch das Original? Das sind ja, glaube ich, sogar früher Schlafgeschichten gewesen. Ich habe lange Zeit nicht gewusst, dass der Pingu ja wirklich von einem Schweizer, also gemacht worden ist. Ich weiß auch nicht, seit gestern am Abend wird mir nur noch Nachtgeschichtli vom Pingu vorgeschlagen auf YouTube. Gestern, ich bin eingeschlafen mit Pingu, ich bin ehrlich. Gut, und davor habe ich mir die Verarschung noch nicht gezogen. Die Verarschung ist einfach legendär, sind wir mal ehrlich. Sorry, ich muss mal da Mama Platz haben für meinen BMW. Mich wieder zum Denken gebracht. Wer von euch da aussen kennt eigentlich auch noch den Sandmann? Ich meine, der Typ, der so mit seinem Staub da so ein bisschen den macht und du schlafst dann ein. Ich bin ehrlich, ich weiß nicht, wieso ich früher bei dem mal einschlafen konnte. Wird der heutzutage noch ausgestellt? Ist das noch so das Ding, wo man so Mami und Papi so sagen, hey, schau, Sandmann, und dann gehst du ins Bett? Was ich immer hören musste, ist, Max, sobald Sandmann gekommen ist und das fertig ist, gehst du schlafen. Ich bin ehrlich zu euch, es wäre wieder mal richtig geil, wenn irgendjemand mal so wieder so eine Verarschung macht auf Schweizerdeutsch. Wieso der Pingu? Ey, das hat jeder gekannt, jeder! Gute alte Zeit damals in der Schule mit dem Video, hey, wirklich.